Ich spiele ein Video spielen. In dieses Video reise ich ein graufarbig Auto. Dieses Auto geht in den Supermarkt. Nach dem Junge ein Kind spielt Videospiel. Autolenkung ist schwarze Farbe. In dieses Video spielt alle Personen machen viel Spaß. Aber dieses Auto ist etwas kaputt. Sie können verschiedene Autos sehen. Dieses Auto fährt sehr schnell. Jetzt biegt das Auto nach links ab. Vor dem Auto ein Hotel. Links und rechts Seite viele große Gebäude. Mein Autolicht ist rot. Bis bald mit dem nächsten Video.